Manchmal des Nachts, wenn ich die Öfen schürte, sah ich durchs Fenster, nah und weltenfern, so jäh, als ob mich eine Hand berührte, den nie vorhergesehenen Stern. Er sprang und zuckte grünen, kaltem Feuer, so groß war nie ein Licht und kein Planet. Mein Blick war blind davon und ungeheuer, erschrak mein Herz und fand nicht zum Gebet. Hob dann die Lieder, ich war er verschwunden, war es ein Zeichen, war es ein Ruf des Herrn? Ich frage nicht, doch hält mich tief gebunden, der nie vorhergesehene Stern. Ich frage nicht mehr Gebunden, wie ich das für magazine Jahre her habe, doch Gott hat sich dem